Ich begrüße euch ganz recht herzlich zu einer neuen Episode Film läuft. Wenn euch das Format gefällt, dann denkt von der Schrift drunter, Like dort zu lassen und noch zu teilen. Und wenn ihr das ganze Projekt nachher unterstützen wollt, dann kommt doch einfach auf Patreon gucken. Heute geht es um eine quasi Realverfilmung von Cluedo. Und zwar Knives Out. Ob Knives Out lo gute Krimi-Ginners und ob den aktuellen James Bond Daniel Craig auch an die Rolle passt, das sieht alles hier bei Film läuft. Nachdem das Familienoberhaupt an auch Krimi-Autor Harlan Trombey auf seinen 85. Geburtstag ermordet genoss, entwickelt sich seine Geburtstagsparty zu einem Krimi-Dinner. Mit von den unwesenden Verwandten will aber kein Absmatt kriegen. Aber trotzdem gehen sie alle Gute von den Detektiven Benoit Blanc an Lieutenant Alien festgehalten. Weil irgendwas lief verdammt faul an der Familie Trombey und das gilt es rauszufinden. Obwohl sich die Familie überhaupt nicht kooperativ ist, könnt aber das ein oder das andere Geheimnis entlucht. Und nur als du neuen Detektive für zwischen all den Ligen an Intrigen Tore rauszufinden. Was lo handelt es Mord stöcht, und was für Überraschungen ihr noch erwarten. Das sieht alles am Kino bei Knives Out. Weil er schon am Anfang beschrieben erinnert der ganze Film immens an den Brettspielklassiker Cluedo. Ob es nur die überspitzte Charaktere sind oder das alte Herrenhaus, alles erinnert irgendwie an den alle Brettspielklassiker. Und noch geht den hier an Zeit, von denen alle Krimiserien und Filme zurückversagt. Mehr persönlich sind nur so Sachen wie Mord ist ihr Hobby und Miss Marple an den Kopf kommen. Und die Kombination aus den alle Klassikern und dem überspitzten Charme aus dem Rian Johnson halt perfekt gelungen. Verschiedene Leute werden hin aus der Star Wars Episode 8 kennen. Und dann dabei auch noch nicht immens positive Erinnerungen haben. Schon zwar ziemlich gut fand. So, nun werde ich etwas zu hören kriegen. Aber es soll aber auch nicht um Star Wars gehen. Wenn man Knives Out hat, für mich alles richtig gemacht. Haben mir die richtig, dass der Mann Spaß hat und sich austoben konnte. Weil der Film hast du dabei auch noch komplett Sängerfeder entsprungen. Irgendwie kommt der Film da auch ein bisschen aus dem Nichts. Und bei mir steht der Regisseur von Star Wars mit einem Supercast und einem neuen Krimi da. Aber hier geht er während den 2 Stunden und 10 Minuten zu all Sekunden erhalten. Hier kriegt einen Mix aus Mystery und Humor geboren. Und der Beste ist, den Humor ist nicht deplatziert. Er lockert die ungespannte Situation einfach immer ein bisschen ab. Und zu der Story muss ich sagen, dass ich schon lange nicht mehr so kreatives gesehen habe. An dem Film hat ihn irgendwie immer gefühlt gegen ein Theaterstück gucken. Und ich habe einen Twist noch anderen im Tore geschlagen. Immer dann, wenn ihr meint, dass ihr wissen, was da lebt, könnt der Film auch die Schnecke die Boden in die Face waschen. Und so hat er an die Situation komplett rangezogen. Ich habe mich beim Gucken immer dabei erwischt, die ganze Situation probieren abzulesen. Leider kann ich euch heute zur Story nicht viel mehr erzählen, weil er ist ziemlich sehr zu viel gesagt. Da wieder kommt Stallo zum Cast. Als ich kennt heute Daniel Craig, der ja eigentlich jederin als James Bond am Kopf hat. Mir schmeckt dieser Mann als immens unterschätzt, weil an so Filmen wie Knives Out oder auch Fiedruscher Logan Lucky kann dem Mann sein Schauspieltalent richtig unter Beweis stellen. Anne weiß auch heute eine komödiantische Seite von sich selber. Anders muss ich sagen, die gefällt mir ziemlich gut. Er bringt heute all Witz immens drischen rüber und ich meine gerade, weil ihn immer einen James Bond am Kopf hat, ist das nach mir witzig. Mehr hin ist aber auch nicht allein, weil auch der Chris Evans spielt heute mit. Den muss ich aber allerdings sagen, hat mich echt kalt los. Ich kann zwar nur nicht sagen, dass er schlecht gespielt hat, aber ihn hat mich aber auch nicht vom Hocker gerappt. Das Marlo vielleicht daran allein, dass der Rest vom Cast so überragend gespielt hat, dass er nicht wirklich rausgestochen wird. Weil er richtig rausstechen möchte für mich halt Jamie Lee Curtis, was Linda Drisdale spielt. Die Rolle hat mich neben dem Daniel Craig mal am meisten beeindruckt. Ich wusste nie, ob ihn hier trauen konnte oder ob sie Hannah in der ganzen Intrige stöcht. Überhaupt gesagt er dem ganzen Cast einfach nur auf, dass sie immens Spaß hatten, hier Rolle zu spielen. An der Kombination mit einer fantastischen Kulisse, wo so viel läuft, wird Detail dran gestacht auf, dass ihn Chobal und Guillermo del Toro erinnert gefühlt wird. Also wieder mir kommt aus dem Schwärmen nicht mehr raus. Ich persönlich ging mich über noch viel mehr so Filme von Rian Johnson freuen. Weil heute gesehen, was dem Mann drauf hat, wann nicht riesig Studio haben die alle Entscheidungen vorstellt. Und du, wenn er so ein gibt dem Film eine Chance, los ich mal von einem klassischen Krimi berieseln. Wie gesagt, da bei ihr aus. Werdet ihr den Film schon gucken und hört ihr überhaupt gefallen? Oder könnt ihr überhaupt nicht mit Krimi aufhängen? Erzählt mir da in den Kommentaren. Aber wie ich schon am Anfang gesagt, denkt von euch, ein Like dort zu lassen und zu teilen. Und in dem Sinn verabschiede ich mich und wünsche euch noch ganz viel Spaß am Kino mit Knives Out. Mr. Blanc, I just buried my father who committed suicide. Why are you here? I suspect foul play. I have eliminated no suspects. Harlan was cleaning house. Everyone in the family has possible motives. Was Harlan planning on cutting off Joni? Did he plan to fire Walter? Is Richard having an affair? That's some heavy-duty conjecture. Funny, Ransom, you skipped the funeral, but you're early for the will reading. Up your ass. Very nice. Ransom. Slap that smug. You gotta do this more often. The family is truly desperate. When people get desperate, the knives come out.
This is a twisted web. And we are not finished untangling it. Not yet. I keep waiting for the big reveal. All of them lied to me. There is one guilty party behind it all. You know something. Spill it. Oh my God. Tell me what happened to my grandfather. I think you have something you want to tell me.